Juhu und Feliz Navidad! Dies ist ein Weihnachtsgedicht und das gesamte Video widme ich meiner Tochter Nathalie. Es ist auch gleichzeitig ein Geschenk zu ihrem Geburtstag. Alles Gute! Es ist die Zeit der Wintersonnenwende. Dann hat die längste Nacht ein Ende. Wir feiern das mit Gans und Ente, wobei ich Zeit und Geld verschwende. Schnee und Eis liegt im Gelände. Es friert der Hals und auch die Hände, den, der zu lange draußen stände. Man träumt nun gern von Sand und Strände. Nur nutzt das hier nichts und das Jahr geht schon wieder zu Ende. Ja! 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017